Hallo Mädels und Jungs, so sieht der Buchlido Roller aus, den ich mir nach Hause geholt habe und der jetzt langsam und in Ruhe hergerichtet wird. Als erstes einmal waschen, Batterie ausbauen und dann natürlich müssen wir schauen, was alles gemacht gehört. Waschen deswegen, weil, hier sehen wir, schmutzig. Natürlich, der Rahmen gehört nachlackiert. Was auch nicht funktioniert ist, das Gasseil ist stecken geblieben und ein paar Kleinigkeiten sind noch zu tun, sowie auch der schiefe Blinker und dann natürlich komplett überholen. Und er hat 12.607 Kilometer. Das sieht man leider nicht mehr, aber ist noch nicht so viel gelaufen. So, gewaschen wurde die Lido und schaut natürlich gleich um einiges besser aus und sauber. Das war natürlich die erste Aktion und die zweite war die Batterie ausbauen. Und wo sitzt die Batterie? Ja, hier unten unter diesem Deckel. Das heißt, man schraubt einfach hier diese Schraube auf, klappt den Deckel nach vorne weg. Braucht man nur wegklappen, unten aushängen, ist eingehängt und hier sitzt die Batterie. Natürlich ein wenig rostig rundherum, das muss alles abgeschliffen und lackiert werden. Und was wir hier sehen, ist der Auspuffkrümmer. Also besitzt die Batterie sozusagen eine kleine Heizung. Ja, die Batterie war keine wartungsfreie, sondern eine mit Stoppeln. Und zwei Kammern waren nur halb voll. Drei Kammern hatte so viel Flüssigkeit drinnen, dass die Bleiplatten bedeckt waren, und eine war etwas über dem Minimum. Die habe ich dann aufgefüllt und dann ist am besten, man lässt sie stehen und lässt sie ein wenig erholen, dass sich also die Flüssigkeit wieder drinnen verbreiten kann und die Ladungsträger wieder arbeiten können. Und obwohl die Batterie 0 Volt hatte, bin ich hergegangen und habe sie geladen. Und siehe da, sie hat am Anfang zwar keine Ladung aufgenommen, aber es hat ungefähr einen halben Tag gedauert. Dann hat sie geladen und mittlerweile hat sie sich wieder vollständig erholt. Jetzt müssen wir nur, oder ich muss noch schauen, ob sie natürlich auch einen Belastungstest standhält. Das heißt, kann man damit starten? Und wenn ja, dann wird keine neue angeschafft, sondern einfach die weiterverwendet. So, das war es einmal als kurzer Abschnitt, und das nächste wird dann sein, wir kümmern uns um diesen steckenden Gaszug. Das wird noch eine große Aufgabe sein, weil man nämlich von hier bis hierhin verläuft der Seilzug und da muss man fast den ganzen Roller zerlegen. Das heißt, wir nehmen zuerst den Seitendeckel hier herunter, Schraube auf und dann wird er ausgehängt und nach hinten geschoben. Natürlich den Auspuff müssen wir lackieren. Das vordere Federbein, das ist ein Schober-Federbein, ist defekt. Angeblich gibt es keinen Ersatz mehr. Jetzt muss ich halt schauen, ob es ein ähnliches gibt, vielleicht von einer Vespa. Und diesen Teil haben wir auch. Der ist normal bei der 50er und 80er, ist hier das Standlicht drinnen, also das Begrenzungslicht vorne. Bei der 125er ist hier ein weißer Deckel und der gehört noch
hineingemacht. Der geht leicht ab und da gehört ein wenig Klebstoff dazu. Dann der Blinker hat sich aus der Verankerung gelöst und hier ist eine Halterung ausgebrochen. Die wird kunststoffgeschweißt und danach verschliffen und poliert und dann sieht man das nicht mehr und hier hat sich die Hupe herausgedrückt und die eine Speiche ist gebrochen. Da sind halt ein paar kleine optische Mängel und die werden wir beheben. Und was wir natürlich auch noch machen, ist den Blinker wieder herrichten und alle Öle wechseln. Das ist bei der Puch sehr einfach, denn Motor- und Getriebeöl ist hier in einem. Und dafür habe ich auch die Auffangwange. Und ja, nachschauen, sind die Reifen noch in Ordnung. Dann Reifen ausbauen, Bremstrommeln hat er vorne. Und wie hinten eine Bremstrommel und die werde ich noch kurz überarbeiten, dass sie auch gut bremsen und recht griffig sind. Reifen, wenn sie nicht zu alt sind, kann man verwenden. Schauen wir gleich nach, was für ein Alter die Reifen haben. Oh, schaut nicht mehr so gut aus. Laut dieser Aufschrift wäre 002 dort 4. Okay. Drüben sieht man es nicht. (23:01). 23. Woche 2001, also die Reifen sind 14 Jahre alt, sind aber noch äußerst weich und ja, 50:01, also 50. Woche 2001, haben schon ein sprönes Alter, sind aber noch sehr weich, kann man mit dem Fingernagel wirklich sehr gut eindrücken und schauen wir mal, vom Profil her würden sie noch passen, aber mit dem Alter habe ich da so ein leichtes Problem. Gut, das war's. Leute, oben bleiben. See you. Ja, und die Batterie, die sich gefangen hat, wurde 3 oder 4 Tage lang geladen, bis sie nichts mehr aufgenommen hat. Jetzt steht sie seit 24 Stunden und wir schalten einmal das Messgerät ein und sie hat noch immer 12,6 Volt Leerlaufspannung, das ist sehr gut. Das heißt, wir werden jetzt noch einmal nachladen, bis sie voll ist und dann einen Belastungstest machen. Und wenn sie den aushält, dann braucht der Honda Puch Lido keine neue Batterie.